Persönlich wird Ihnen präsentiert von unserem Einrichtungspartner Pfister. Freude am Wohnen. Und unterstützt von Trussardi My Land. Ein Hauch italienische Eleganz. Persönlich. Bei Claudia Lesser. Er hat schon recht, wenn er sagt, er hat einen Motor. Das habe ich. Oder? Also, woher kommt ich bin unter die Last Energie? anders, als wenn nichts ist. Ja. Dann wird es mir langweilig. Dann fange ich selber an, etwas zu machen, das mich dann wieder treibt. Oder? Aber du, woher kommt denn die unglaubliche Energie, die Willenskraft, die er ja da genannt hat? Ich glaube, eins ist in der DNA. Die habe ich von der Mutter. Meine Mutter war jemand, der immer wirklich Kraft hatte. Unglaubliche Kraft. Oder? Mein Vater auch. Es war nicht eine Frage, wer besser war. Aber sie war jemand, der die Familie gemanagt hat. Sie hat das Transportunternehmen gemanagt. Sie hat den Laden gemanagt. Und die war unglücklich, wenn sie nicht motoren. Oder? Das hat sie dir 1:1 mitgegeben? Ja, das hat sie mir mitgegeben. Ja, sie war eine der wenigen Frauen damals, die berufstätig war. Die meisten Frauen waren damals Hausfrauen. Oder ich sage jetzt Bäuerinnen zum Beispiel, gerade in dem Dorf, wo ich aufgewachsen bin. Und es war bei uns so, heute würde man dem Kinderarbeit sagen, wir haben daheim schon geholfen. Also ich habe jeweils verkäuferlich gespielt, wenn es so war. Weil ganz in den Ursprüngen hatte meine Mutter noch einen Laden, der bedient worden ist. Also, da hast du mit der Schaufel noch Reis abgefüllt oder Zucker oder Mehl. Und das war ja noch etwas anders, als das heute der Fall ist. Und da hast du mitgeholfen? Also, du hast auch mit Zucker abgefüllt? Dürfen oder müssen mithelfen. Darum sage ich, heute würdest du wahrscheinlich sagen, es sei Kinderarbeit, das geht doch nicht. Aber so sind wir eigentlich auch selbstständig geworden. Ich habe sicher in der Schule das eine oder andere mitorganisieren. Nicht so, dass ich immer zuvorderst gestanden bin. Aber es hat es auch gegeben, dass ich... früher hat es noch Tatzen gegeben, wenn man nicht ganz so lieb und brav war. Und ich hatte in den ersten 3 Jahren eine Lehrerin, die das noch richtig gepflegt hat. Nein, wirklich? Das mit der Tatze? Ja, ich musste führen. Da hast du eine geknallt bekommen auf die Hände, oder? Mit dem Lineal. Und, oder hast du in einer Ecke stehen, eine halbe Stunde, wenn du einen Blödsinn gemacht hast. Das hat auch ein bisschen geformt. Wir haben damals das Bonnier Baikal geheissen. Nein! Doch, und das ist von Markus Fuchs. Der wo Markus nicht Fuchs? weit weg von hier aufgewachsen ist, in Bietenholz gekommen. Und das war ein ganz verrückter Kerl. Der hat mich am Anfang immer nur runtergeschmissen. Und dann, es war ein Rennpony, es war so knapp unter der Stockmaß von einem Ross. Also es war noch ein Pony von der Höhe her. Und dann sind wir dann von Sonntag zu Sonntag an Ponyrennen gegangen, dann später. Richtige Rennen? Ja, wo ich es dann mal können. Oder? Ich war natürlich noch ein bisschen leichter als heute, aber das war noch so. Wenn man es selber mal auch gemacht hat, oder, dann ist das eine ganz andere Sichtweise, als wenn man das nur vom Hören sagen kennt. Und weil ich ja schon im Laden aufgewachsen bin, ist für mich das eigentlich nicht fremd gewesen, oder? Weil eben das Arbeiten habe ich schon als Bub miterlebt. Und ich glaube, das war ganz wichtig, um auch die Sprache zu finden mit den Leuten. Weil meistens sagt man, der Manager ist nicht dort, wo die Leute sind und sie verstehen dann vielleicht nicht jeden Tag gleich gut. Ist das natürlich schon weg gewesen. Die Leute haben gewusst, der kommt nicht von irgendeiner Industrie her, die er keine Ahnung hat. Ich habe Menschen gerne gehabt und ich habe mich nie anders gefühlt als sonst alle anderen. Also ich habe immer dafür geschaut, dass du ja nicht abhebst, weil das ist eine grosse Gefahr, oder? Weil man hat mit so vielen Leuten zu tun, dass du das Gefühl hast, könntest alles besser und sagst besser. Und das, ich bin froh, dass ich auch immer eine Equipe hatte, die mich zurückgeholt hat und gesagt hat, komm, du gehörst zu uns. Ich hatte ein unglaublich gutes Zuhause. Also, meine Frau hat einen ganz grossen Beitrag geleistet, dass ich das leisten konnte, was ich geleistet habe. Weil sie hat eigentlich alles daheim gemanagt. Aber ich habe immer Zeit für die Familie genommen. Also ich habe eine Tochter und einen Sohn, die heute erwachsen sind natürlich. Oder? Und wir haben ein super Verhältnis noch heute. Und das ist ja eigentlich Beweis genug, dass ich Verständnis bekommen habe, aber auch anders Zeit investiert habe für die Familie. Hast du je Drogen genommen? Wenn man Rauchen als Drogen bezeichnen würde. Hast du mal geraucht? Und wie? Wirklich? Ja. Ich habe in deiner Anfangszeit, wo viele schon arbeiten? Mit 25 habe ich schon geraucht und habe dann später mal aufgehört, 8 Jahre lang. Und habe wieder angefangen. Das war noch viel schlimmer als voran. Und ich habe jetzt etwa vor 6, 7 Jahren aufgehört. Und jetzt kann auch Sachen vorbeigehen, jetzt fahre ich nicht mehr. Persönlich wurde Ihnen präsentiert von unserem Einrichtungspartner Pfister. Freude am Wohnen.
und unterstützt von Trussardi My Land. Ein Hauch italienische Eleganz.